Hallo meine Lieben, herzlich willkommen auf meinem Kanal und ein Dankeschön für deine Aufmerksamkeit. Ich werde dir heute Karten legen für die nächsten 2 Wochen, das heißt für Ende November. Bitte bedenke daran, es ist eine allgemeine Legung und wann welche Ereignisse stattfinden, ist bei jedem unterschiedlich. So meine lieben Löwen, Freunde der Sonne, ich fühle mich erstmal in deine Energie hinein, das dauert immer so ein paar Sekunden. Bitte höre aufmerksam zu, um zu schauen, ob du damit resonierst. Löwe. Viel Stille um dich herum. Nach deinem Geschmack zu viel Stille. Es ist zu ruhig. Du willst dich ablenken. Machst das Radio an, machst den Fernseher an, machst Internet an, spielst Spiele, Solitär oder dergleichen. Du versuchst die Stille umzukehren. Du möchtest dich ja ablenken. Du möchtest diese Stille um dich herum nicht. Du hast momentan einen sehr gesunden Rücken, bist aufrecht, souverän, zeigst Rückgrat. Aber keiner bemerkt es. Du bist vielleicht auch sogar schlanker geworden, hast abgenommen, aber keiner, der das wirklich bemerkt. Du hast ja viel Disziplin eingehalten, beziehungsweise möchtest du jetzt Disziplin einhalten. Du siehst deinen eigenen Fortschritt, den du gemacht hast, wie zum Beispiel mit einer Diät oder mit Sport oder andere dergleichen Sachen. Und jetzt möchtest du daran festhalten, an dieser Disziplin. Ich verspüre auch viel Nervosität. Du möchtest mehr tun, du möchtest mehr rausgehen, mehr ausgehen, mehr machen. Aber gleichzeitig glaubst du, dass dir diese Möglichkeiten dazu fehlen. Du bist so leicht gehemmt, in einfach Dinge zu tun, auch wenn es bedeutet, sie alleine zu tun. Du möchtest jetzt einfach am liebsten in Gesellschaft anderer sein. Bei einigen verspüre ich die Niere. Ja, achtet bitte auf euer Wasserhaushalt. Und ihr habt momentan ein sehr nervöses Herz. Ihr seid aufgeregt, ihr seid nervös. Befindet euch gewissermaßen in einer Unsicherheit, gefühlte Unsicherheit, weil ihr nicht wisst, was ihr mit euch anfangen sollt, was im Prinzip auch das Ergebnis sein wird. Also ob ihr sozusagen im Dunkeln gelassen werdet, wie sich hier die Resultate für dich hier ergeben. Du kennst das Ergebnis dessen nicht, worauf du jetzt hinsteuerst, wo du darauf hingehst. Gut, dann schaue ich mal, Löwe, was passiert hier in den nächsten 2 Wochen. Sollte dir meine Legung gefallen, würde ich mich über ein Like bzw. ein Abo freuen. Das Abonnieren ist natürlich kostenfrei und informiert dich, sobald ich eine neue Legung veröffentlicht habe. Ja, du fühlst dich mit deinen Emotionen, mit deinen Gefühlen, mit dir selbst alleingelassen. Du kommst damit nicht so ganz zurecht.
Ja, das ist das, was du möchtest. Unterhaltung, Geselligkeit, ausgehen, weggehen, Freude verspüren. Gut, dann schaue ich mal. In der Vergangenheit hat dir jemand das Herz gebrochen. Ja, du wurdest hier gekränkt, vielleicht sogar auch wie verstoßen, ja, von einem Menschen wurdest du hier gekränkt, teilweise vielleicht sogar gedemütigt, kriege ich hier rein. Also dein Herz wurde hier gebrochen und es war sehr anstrengende Zeit für dich, da durchzugehen, diesen Kummer, diesen Schmerz auszuhalten, den du im Prinzip auch alleine mit dir tragen musstest. Diesen Kummer, diesen Schmerz musstest du mit dir selber ausmachen, alleine tragen. Es ist dir sehr schwer gefallen. Deswegen bist du jetzt in den nächsten 2 Wochen in dieser Situation, dass du nicht mehr alleine sein möchtest. Du möchtest diese Stille nicht, du möchtest Gesellschaft haben, du möchtest hier feiern, Freude verspüren, so ein bisschen in den Genuss des Lebens kommen, ja, auch mit leckerem Essen zum Beispiel. Mit Delikatessen kriege ich auch hier rein. Den Gaumen verwöhnen, die Seele verwöhnen. Auch mit Massagen zum Beispiel, ja, zur Massage zu gehen, sowas schwebt ja alles im Sinn. Du wirst in den nächsten 2 Wochen viel über die Vergangenheit nachdenken, über auch diesen Schmerz, den du alleine tragen musstest, diese Kränkung, die du alleine tragen musstest. Was du aber im Prinzip weißt und unterbewusst auch spürst, ist deine Ausstrahlung. Ja, du weißt, dass du ein attraktiver, guter Mensch bist. Finanziell stehst du auf soliden Beinen. Es hat alles lange gedauert, ja, das ist diese kleine Schnecke hier unten, die sich so bemerkbar bei mir macht. Es hat sehr lange gedauert oder beziehungsweise es wird in diesen 2 Wochen noch andauern, bis du dahinter kommst, dass du eigentlich im Garten Eden dich befindest, dass du in einem soliden finanziellen Wohlstand dich befindest, dass du attraktiv bist, dass du gesehen werden möchtest und gesehen wirst. Im Prinzip für alle Singles hier, ihr seid ein glücklicher Single. Und auf diese Erkenntnis werdet ihr jetzt in diesen 2 Wochen definitiv kommen. Es wird sehr lange dauern. Ja, die Schnecke ist sehr langsam, aber tüchtig und sie kommt immer zu ihrem Ziel. Und so seid ihr auch. Was euch fehlt, ist so die Vogelperspektive über euch selbst. Ihr blickt immer, ja, werdet in den nächsten 2 Wochen noch so ein bisschen nach unten blicken, ja, auf euch selber auch etwas herab. Aber innerhalb dieser 2 Wochen wird irgendwas passieren, wo eure Leidenschaft aufgedeckt wird, also wo ihr wieder Feuer fängt, wo ihr wieder Feuer habt in euch, diese Wärme, diese Liebe verspürt und eine Vogelperspektive annehmen werdet, um zu schauen von oben, dass es euch an sich gut geht. Dass das, was ihr jetzt habt, im Prinzip euch selbst erarbeitet habt, ihr habt euch das selbst erarbeitet, diesen Wohlstand, diese Zufriedenheit und dass ihr sehr attraktiv seid und ich verspüre wirklich eine sehr schlanke Silhouette. Ihr habt abgenommen, ihr seid schlanker geworden, sportlicher, fitter, gesünder, ja, das alles werdet ihr denn noch sehen. Denn die Leidenschaft, die brodelt in euch. Das Feuer ist nicht erloschen. Es ist nur wie dieses kleine Teelichtkerze, aber auch dieses Teelicht, wie ihr seht, kann strahlen und gibt Wärme ab, gibt Feuer ab. Und aus diesem kleinen Teelicht wird dann irgendwann ein brennender Stab und aus diesem brennenden Stab wird ein Lagerfeuer. Und dann könnt ihr sozusagen davon ausgehen, dass diese Schwere, die ihr alleine getragen habt, das wird verbrennen. Ja, diese Last, die ihr in der Vergangenheit alleine getragen habt, wird verbrennen. Nämlich mit eurem Feuer, mit eurer Leidenschaft und eurer Liebe. Diese Stäbe werden alle verbrennen. Ich sehe hier ein großes Lagerfeuer, was auf euch zukommt. Vielleicht trefft ihr euch auch mit Freunden und Menschen bei einem Lagerfeuer.
Und das wird euch auch Spaß machen. Das wird die Freude wieder in euch zurückbringen und ihr werdet diese Geschichte denn damit hier vergessen. Eine Königin der Schwerter, also diese Energie von der Königin der Schwerter ist eine Person, die euch dabei helfen wird, dieses Feuer zu entfachen. Diese Person gibt den nötigen Wind dazu, ja, die Luft dazu, um aus diesem Teelicht ein Lagerfeuer zu machen. Ja, wenn Wind auf Feuer trifft, dann entfacht sich das Feuer umso mehr. Rein metaphorisch gesprochen, energetisch gesprochen, buchstäblich im Prinzip wird dieser Mensch euch kreative Ideen bringen, wird vielleicht auch euch rausholen, ja, oder euch einladen oder euch Bescheid geben, hier kommt doch mit, wir treffen uns alle jetzt beim Lagerfeuer, machen hier einen schönen Glühwein trinken, ja, oder Kinderpunsch trinken, was auch immer. Und ihr werdet diesen Vorschlag definitiv auch annehmen. Diese Person bringt euch wieder Schwung in euer Leben, bringt wieder das Feuer in euer Leben, holt euch sozusagen hier aus dieser Phase heraus, wo ihr diese Vergangenheit hinter euch lassen könnt. Und ich merke auch beim Erzählen gerade, wie warm mein Herz wird. Also es wird ja ein richtiges brodelndes Lagerfeuer werden. Und was passiert beim Löwen genau? Ein positiver Wandel. Ihr werdet auch viel Musik hören. Musik stimuliert eure Emotionen, stimuliert euer Geist. Ihr werdet hier eine Einladung bekommen, beziehungsweise eine Einladung vergeben. Das hat was mit der Königin der Schwerter hier zu tun. Ja, es scheint ja eher beruflicher Natur zu sein, dass man hier eine Firmenfeier macht. Ja, und ihr werdet diese Firmenfeier genießen, ihr werdet euch schick anziehen und diese Feier im Prinzip, dieses Zusammensein mit den Kollegen, mit den guten Kollegen genießen. Hier gibt es auch eine Stabilität wieder zurück in eurem Leben. Hier kommt ein Gegenüber. Für einige Singles unter euch, ihr werdet auf dieser Firmenfeier euren Gegenüber kennenlernen. Ja, es ist hier schon in einer romantischen Natur zu sehen. Ein Gegenüber kann auch bedeuten, ein Mensch, über den ihr viel nachdenkt, den ihr in euren Herzen trägt. Aber hier sehe ich mehr die Liebe, das Herz, das gebrochene Herz, was heilt. Hier ist eine Hälfte dunkel und die andere Seite ist hell. Ja, hier sind so ein paar Striche drauf und hier ist es hell. Ein gebrochenes Herz, was hier heilen wird durch einen Gegenüber, den ihr kennenlernen werdet auf der Arbeit bzw. auf dem Firmenfest, auf der Weihnachtsfeier. Hier kommt auch finanzielle Stabilität rein, weil ihr euer Geld anfängt zusammenzuhalten. Ihr werdet hier sparen. Ihr entwickelt eine Disziplin, was mit eurem Geld zu tun hat. Ihr werdet hier nicht verschwenderisch sein, zumindest nicht mehr, weil ihr in euch eine Selbstzufriedenheit entwickeln werdet. Werdet ihr auch nicht mehr das Bedürfnis haben, sich über andere Dinge diese Zufriedenheit zu holen. Ja, also sage ich jetzt mal, man ist unglücklich und man geht shoppen, ja, so typisch Frau, oder man kauft sich viel Schokolade. Ja, das werdet hier in den zum Ende November nicht passieren. Ihr werdet hier das Geld zusammenhalten. Ihr wisst eure Stabilität her, dass ihr das Geld hier gut sparen müsst, und das liegt dann natürlich an euch, an eurer eigenen Initiative, hier zu einer finanziellen Stabilität zu kommen und sie auch wieder aufzubauen. Was passiert hier noch? Eine Karte bitte noch. Naja gut, 2 sind auch. Ja, hier kommt nämlich das gute Karma auf euch zu und positive Gedanken. Ihr werdet aus der Vergangenheit
dramatischen, mir fehlen die Worte dazu, weil es ist wirklich sehr schmerzhaft für euch gewesen. Ich kann es auch spüren, da bricht, also da kriege ich kaltes Herz. Ja, also es ist sehr, sehr schlimm gewesen für euch, aber ihr kommt hier raus, das kann ich euch sagen. Hier kommt gutes Karma auf euch zu, eine Überraschung, auch in der finanziellen Natur, ein Geschenk kann es auch sein und ihr werdet hier positive Gedanken wieder haben, positive Gedanken zum Leben, wieder euer Lebensgeist entfachen. Ja, hier kommt das Lagerfeuer erst recht zustande. So, meine lieben Löwen, ich mache für euch hier eine weiterführende Legung, für die, die das nicht kennen. Alle Mitglieder von mir können diese weiterführende Legung sich kostenfrei anschauen, so oft wie ihr wollt. Ich mache das für jedes Sternzeichen einmal im Monat. Und für euch gucke ich mir jetzt genau hier euer Lagerfeuer an mit dem Lieben und wie das hier finanziell für euch ausgehen wird, beziehungsweise verlaufen wird. Ja, das schaue ich mir jetzt genauer an in der weiterführenden Legung. Sonst biete ich natürlich private Legungen an und auch Jahreshoroskoplegungen für 2026. Meldet euch einfach bei mir. Ich freue mich auf euch. Bis dahin, alles Liebe. Tschüss.